Dieses Modell heißt ZKJ06. Es gibt analoger dieses Relais, das DKC04 und das DCC432. Links dazu werde ich Ihnen ebenfalls in der Beschreibung hinterlassen. Sie unterscheiden sich dadurch, dass das DKC04 ohne Gehäuse geliefert wird. Einfach nur die Platine in dieser Form und die Tasten sind nach oben gerichtet. Das DCC432 hingegen kommt in einem geschlossenen Kunststoffgehäuse. Dieses Modell wird ebenfalls mit einem Gehäuse geliefert, aber es ist ein zerlegbares Gehäuse, das im Lieferumfang enthalten ist. Es ist aus Plexiglas gefertigt. Jetzt werden wir es zusammenbauen und ich zeige Ihnen, wie dieses Relais angeschlossen und eingestellt wird. Im Lieferumfang ist ein Satz Ersatzteile und Schrauben enthalten, um alles zusammenzubauen und zu befestigen. Das ist Plexiglas, und oben ist es mit einer Folie beklebt, damit es nicht zerkratzt wird. Wir entfernen all diese Folien. So lassen Sie sich vorsichtig abziehen. Und so entsteht ein vollständig transparentes Gehäuse, als wäre es aus Glas gefertigt. Jetzt werde ich all diese Folien entfernen. So sieht das Relais im zusammengebauten Zustand aus. Hier sind alle Anschlüsse und Öffnungen, um die Kabel an den Klemmen festzuziehen. Seitliche Tasten zur Einstellung. Das heißt, um es anzuschließen, muss das Gehäuse nicht mehr zerlegt werden. Alles ist zugänglich. Jetzt zeige ich, wie es angeschlossen wird. Dafür nehme ich diese Lampe. Sie läuft mit 12 Volt. Alle Kabel, die wir brauchen, sind bereits hier vorhanden. Die Stromversorgung des Relais beträgt 5 bis 30 Volt. 2 Klemmen. Hier sind sie beschriftet. An 30 schließen wir an. Plus. GND, das ist bei uns Minus. Hier habe ich ein orangefarbenes Kabel. Das wird Plus sein. Wir schließen es an die Klemme an. Festziehen. Festgeschraubt, angeschlossen. Als nächstes, GND, das ist Minus. Wir nehmen das schwarze Kabel. Schließen es an diese Klemme an. Ebenfalls festziehen. Wir ziehen fest. Hier ist der Ausgang. Das heißt, die Eingangsspannung beträgt 5 bis 30 Volt. Diese wird auch zur Versorgung des Verbrauchers dienen. Das heißt, diese Glühbirne wird mit Strom versorgt. Sie wird mit derselben Spannung versorgt, die auch zur Speisung und zum Eingang des Relais geht. Und hier sind Plus Minus, die Kontakte sind hier ebenfalls beschriftet. Hier ist ein Halbleiterrelais verbaut. Das heißt, es gibt kein Relais, das klickt. Es sind Halbleiterrelais verbaut, daher schalten sie sich ein und aus. Geräuschlos. Und sie werden über den Minuspol gesteuert. Das heißt, der Pluspol ist konstant. Das rote Kabel ist Plus, wir schließen es an. Out und an. Diese Klemme. Der Pluspol ist konstant, das heißt, wenn wir den Pluspol an das orangefarbene Kabel anlegen, geht er zu unserem roten Kabel. Und das Relais trennt den Minuspol, das heißt, es wird gesteuert. Über den Minuspol. Den Minuspol schließen wir an Out an. Auch die Klemme festziehen. Hier ist unsere Eingangs. Spannung 2 Kabel. Und den Ausgang habe ich an die Stromversorgung der Lampe angeschlossen, ebenfalls Plus-Minus. Auf dieser Seite haben wir das Triggersignal. Das Triggersignal liegt zwischen 3 und 24 Volt, ist aber nicht hier beschriftet. Aber Plus-Minus ist ebenfalls beschriftet. Maximal kann das Triggersignal 24 Volt betragen. Ebenfalls schließen wir die Kabel an. Das graue Kabel ist Minus, wir schließen es an GNDT an, den Trigger-Minuspol. Wir ziehen fest. Und das obere Kabel ist unser Trigger Plus, das gelbe Kabel. Es geht über einen Schalter. Auch hier ziehen wir fest. Der Trigger wird benötigt, um das Relais zu starten oder zu stoppen, abhängig vom gewählten Programm. Es gibt viele Programme: Einschaltverzögerung, Ausschaltverzögerung, zyklischer Betrieb. Jetzt werden wir alles durchgehen. Alles ist angeschlossen, es muss nur noch eingestellt werden. Wir legen Strom an die Fassung an und schließen sie an die Buchse an. Wir legen Strom an das Relais an. Sofort leuchtete das dreistellige Display auf. Was können wir nun hier mit Hilfe der Stop-Taste einstellen?
Mit einem einmaligen Drücken können wir es einschalten, on, das ist eingeschaltet, und mit einem zweiten Drücken, off, ist das Relais ausgeschaltet. Das heißt, das Programm wird nicht ausgeführt. Wenn wir die Taste gedrückt halten, können wir wechseln zur Ein-Ausschaltung des Displays. Das heißt, dies ist das Display im Standby-Modus. Es wird nach einer Weile ausgeschaltet, es schaltet sich automatisch aus, um Energie zu sparen. Im On-Modus leuchtet es dauerhaft. Dies wird mit der Stop-Taste gesteuert. Als nächstes mit der Taste Z gedrückt halten, wir gelangen in den Einstellungsmodus. P1.1, das ist unser Programm. Es wird mit den Tasten Up, Down eingestellt. Wir wählen das gewünschte Programm. Beginnen wir mit P1.1, dem ersten Programm. Mit einem einmaligen Drücken von Z gelangen wir zur Zeiteinstellung. Und ebenfalls mit Up, Down stellen wir die gewünschte Zeit ein. Wir haben 3 Werte, 3 Ziffern können eingestellt werden, 999 ist das Maximum. Und jetzt wird unsere Zeit in Sekunden gemessen, wenn der Punkt ganz rechts steht. Mit der Stop-Taste kann man den Punkt verschieben. Das sind dann Zehntelsekunden. Das heißt, wenn auf dem Display zum Beispiel 2,6 steht, sind das 2,6 Sekunden, 2 Sekunden und 6 Zehntelsekunden. Wenn man den Punkt so verschiebt, dass 3 aufleuchten, dann sind das Minuten. 26 Minuten. Die maximale Zeit, die hier eingestellt werden kann, beträgt 999 Minuten. Und wir verschieben den Punkt, zum Beispiel lassen wir ihn so, um nicht lange warten zu müssen. Wir stellen die Zeit ein, in Sekunden. Und die Einstellungen werden mit der Z-Taste gespeichert. Gedrückt, und jetzt sind unsere Einstellungen gespeichert. Um das Relais zu starten, legen wir Spannung an den Trigger an. Hier haben wir sie angelegt, der Countdown hat begonnen. Das Relais ist eingeschaltet, die Glühbirne leuchtete die eingestellte Zeit lang Zeit, und dann schaltete sie sich aus. Das nächste Mal schaltet sie sich nach dem nächsten Triggersignal ein. Das ist also unsere Ausschaltverzögerung. Eine Last hier kann bis zu 30 Ampere angelegt werden. Meine Glühbirne ist schwach, aber maximal kann hier eine Last von bis zu 30 Ampere angelegt werden. So funktioniert Programm 11. Als nächstes wählen wir in den Einstellungen Programm 12. Wir gehen ebenfalls hinein, halten gedrückt, wählen das nächste und stellen die Zeit auf 39, man kann auch 41 einstellen. Wir speichern die Einstellungen und geben dann ein Triggersignal. Die Funktionsweise ist wie folgt. Mit dem Anlegen des Signals beginnt die Zeitmessung. Nach Ablauf einer bestimmten Zeit schaltete sie sich aus. Aber es unterscheidet sich von Programm 11 dadurch, dass diese Zeit durch ein wiederholtes Signal verlängert werden kann. Das heißt, die Zeitmessung beginnt von neuem. Wir geben erneut ein Signal, und die Zeit wird von neuem gezählt, das heißt, die Glühbirne schaltet sich bei uns nicht aus. Das ist Programm 12. Und das 13. Programm. Jetzt gehen wir hinein und stellen es ein. Hier ist die Funktion dieselbe, aber hier können wir vorzeitig ausschalten. Das heißt, die Zeitmessung hat begonnen. Wenn wir früher ausschalten müssen, ohne zu warten, bis die Zeit abgelaufen ist, schalten wir unsere Lampe mit einem wiederholten Triggersignal aus. Das ist Programm 13. Als nächstes wählen wir das zweite Programm. Mal sehen, was dort ist. Wir wählen P2. Die Zeit, ob, stellen wir zum Beispiel auf 4,5 Sekunden ein. Hier ist eine zweite Zeit erschienen, die wir zum Beispiel auf 5 Sekunden einstellen. Wir geben ein Triggersignal. Die Zeitmessung hat begonnen, die Lampe hat sich nicht eingeschaltet. Das ist unsere Einschaltverzögerung, das heißt, der zweite Wert, den wir eingestellt haben, ist die Einschaltverzögerung. Und dann schaltete sich die Lampe für die eingestellte Zeit ein, die wir zuerst eingestellt hatten, der erste Wert. Das ist unsere Zeit im eingeschalteten Zustand, und der zweite Wert ist die Einschaltverzögerung. Dieses Programm 2 arbeitet mit einem Triggersignal. Nach dem Einschalten des Relais reagiert es nicht mehr, das Programm wird vollständig ausgeführt. So funktioniert Programm 2 bei uns. Wir gehen in die Einstellungen, wählen P3.1. Nächstes, 6. Februar, jetzt wählen wir P3.4. Vor dem Relieftest bestimmt das System Faschistik die Einschaltverzögerung. 7. Juni, jetzt wählen wir das kostenlose Programm Alibenko Smarter Meter.
aber wir werden es auch über DOI Neuron Saphir hinausführen. Das Programm hier ist OP 4,5 Sekunden, Close, das sind 5 Sekunden, LOP, das ist die Anzahl der Wiederholungen. Man kann es unendlich lassen, man kann eine bestimmte Zahl einstellen, zum Beispiel 2 Wiederholungen. Das ist unser zyklischer Modus. Das heißt, man kann zum Beispiel 2 Wiederholungen einstellen. Wir speichern die Einstellungen, und jetzt, bei Anlegen des Signals, schaltete sich das Relais ein, die Glühbirne leuchtete, schaltete sich aus, und jetzt schaltet sie sich nach einer Weile wieder ein, und so wird sie sich im Kreis ein- und ausschalten, entweder für die Anzahl der Zyklen, die Sie eingestellt haben, oder es wird unendlich lange arbeiten, wenn wir Striche setzen. Das ist die Funktionsweise von Programm 3. Januar. Wir nehmen Programm 3.1 und setzen es auf den Arbeitspunkt. Und jetzt können wir das nächste Programm 3. Februar. Hier haben wir, ob Close, wieder die Anzahl der Wiederholungen, alles dasselbe. Den Wert werden wir einstellen. Hier funktioniert es bereits ohne Triggersignal, das heißt, bei Stromzufuhr wird das Relais ein- und ausschalten und unendlich lange arbeiten. Ein Triggersignal benötigen wir nicht. Das ist also ein zyklischer Modus. Und jetzt können wir den Trigger einstellen und ihn auf den Arbeitspunkt setzen. Und so wird all dies im aktuellen Modus sein. Jetzt wählen wir das nächste Programm. Wir drücken Z, Programm 4. Hier haben wir, ob, 4,5 Sekunden, und das war's, es gibt keine weiteren Einstellungen. Wir speichern den Wert, legen Strom an. Die Zeitmessung hat begonnen, die Lampe schaltete sich für die eingestellte Zeit ein, aber hier haben wir. Wir haben eine konstante Stromversorgung am Triggersignal, und die Lampe leuchtet. Sobald das Signal des Triggers verschwindet, beginnt die Zeitmessung, und die Lampe schaltet sich nach einer bestimmten Zeit aus. Das ist also unsere Ausschaltverzögerung. Das heißt, wenn Sie möchten, dass, nachdem Sie zum Beispiel den Schalter ausgeschaltet haben, die Lampe nach einer gewissen Zeit ausgeht, genau dafür ist dieser Modus gedacht und so weiter. Und jetzt können wir ein Programm dafür auswählen. Und so funktioniert diese Funktion. Sie wird dafür benötigt, und wir gehen weiter zu den Einstellungen, und wir gelangen wieder zum Anfang. Das heißt, wir haben alle Programme durchgesehen und gehen nun zur Auswahl von Programm 11 über. Das heißt, so funktioniert dieses Relais-Modell. Links dazu